Und hau nebenbei so eine Zaunlatte rein. Ja, das hat die Bullen kommen. Ja. So, grüß Gott. Grüß Gott. Lange nicht mehr gesehen. Ja, schon. Ja, Dann der zweite, der dritte schon wieder, seitdem du da bist, oder? ja, der dritte, ja. Hast du gewusst, dass es einen Fisch gibt, der sein eigenes Geschlecht nach Belieben ändern kann? Na. Und zwar der Lippfisch. Ja, der kann von männlich zu weiblich wechseln, wenn es nötig ist, und das mehrmals im Leben. Aber nicht täglich, glaubst du? Anscheinend nicht, nein. Ich glaube, kennen das nicht Schnecken auch oder so? Das entscheiden, heute bin ich Ja, Mann, heute bin ich... Kann ja der Mensch offensichtlich auch. Ja, heutzutage, ja. Also du fragst Amerikaner, dann geht das nicht. Stimmt, ja. Oder jetzt wahrscheinlich Deutschland. Stimmt, ja. 20,8% dafür. Ja. Ich weiß nicht mehr, ob es so viel waren. Ja. Ich glaube, in solchen Fragen ist die CDU auch relativ konservativ eingestellt. Also Das sind es kann gleich schon sein, ja. 50. Ja. Aber wurscht, darum Mir soll ist es nicht egal. gehen. Ja. Hast du schon gelesen, dass wir zurechtgewiesen worden sind, kommentarmäßig? Ja. Hat mich ein bisschen gestört, dass du darauf reagiert hast. Ja, es war ja kein. Was meinst du? Reden wir von derselben? Von derselben dem Kriegsding. Ja, genau, ja. Ja. Habe ich gelesen, ja. Also war ja nicht schlimm. Also Nein, du hast deswegen, ja. Nein, war nicht schlimm. Nein. Aber es ist halt schon wieder so ein Klugscheiße-Ding. Vor allem, nehmen wir aus einem Podcast halt. Also, wir haben es ja selber hochgeladen. Ja, Aber gut, ich lassen. glaube, wenn du den Podcast nicht kennst und nicht weißt, was hier für zwei Vollbreller hocken. genau, was für absolute Volldeppen hier diese Schnipsel verursachen, ja, dann hat er schon recht. Ja. Das muss man dazu sagen. Aber das ist halt komplett aus dem Kontext gerissen. Ja. Ich habe jetzt auf jeden Fall keinen Bock, dass bloß weil jetzt da immer Schnipsel rausgenommen werden, dass ich darauf achten muss, was ich sage. Ja, ja. Weil ich denke, wenn wir da jetzt eine Stunde reden, Ja. das hört sich keiner an. Deswegen kann ich sagen, was ich will. Ja. So mein Grundgedanke. Ja, es ist ja oft so, dass wenn man, zumindest in meinem Fall, dass mein Kopf ja gar nicht so schnell ist und ab und zu, wenn du was sagst, dann brauche ich viel länger, um das wirken zu lassen. Und auch adäquat darauf zu antworten. Genau. Ja. Und meistens kommt dann, Ja, sowas. ja, das kenne ich. Aber das passiert auch oft, finde ich, wenn da jemand was erzählt und die Geschichte dauert länger, Ja. dass du dann Ja, und einmal an was anderes denkst. Auch wieder beim Thema langsamer Kopf sein, ich bereite den Satz, den ich dann sagen möchte, schon in meinem Kopf vor. Und das ist für mich echt sehr schwierig. Also, Ich liebe es. Hast du währenddessen, das ist für mich echt sehr schwierig. Ja. Komisch, hast du eine Idee, wo du das legen kannst? nein, fällt mir nichts ein aktuell. Ich habe einmal gelesen, dass Alkohol schlecht sein soll und das halt auch fördert, also den Zerfall vom Gehirn. Ja. Aber merke ich bis jetzt noch nichts. Ich tatsächlich auch null, überhaupt gar nicht. Also jetzt, wo ich am Freitag auch wieder brutal gesoffen habe, muss ich sagen, war nicht so, dass ich bis Montag komplett down war. No. Nein, das ging super. Da War schon Freitag, oder? war Freitag, ja. Das war schön. War überraschend, das Suff, nach der Brauereiführung. Es gibt nichts. Wir waren am Freitag bei der Brauereiführung in Schönrahm. Ja, Wie gesagt, nach wie vor eines meiner Lieblingsbiere. Und das ist dann irgendwie eskaliert. Also nicht direkt in Schönrahm, also auch da. so habe ich tatsächlich keinen Akku mehr. Ja, sag einmal, jetzt passt aber alles, gell. Ich meine, wir können so lange weitermachen. Ja, völlig verzeih weiter. Also es ist in Schönrahm noch nicht komplett eskaliert. Erst einmal Shoutout an die ganze Truppe. Der Chef, der Fredel, richtig geiler Typ. Sein Bub, auch der Fredel, richtig geiler Typ. Matthias, richtig geiler Typ. Christian, geiler Typ. Nur der Lukas. Der Lukas war ein Trottel. Leckt's mich am Arsch, war der Lukas ein Trottel, das war brutal. Nein, Lukas ein mega geiler Typ. Der hat die Brauereiführung gemacht, aber der hat mir des Öfteren zurechtgewiesen, dass ich Schönrahmen über den Preis ausspreche und seitdem mag ich nicht mehr. Also es heißt eigentlich Schorrahmen, darum muss ich mir jetzt einmal gewohnen. Ja, irgendwie klingt es für mich halt immer so, als war es gewollt falsch ausgesprochen. Weil wenn ich sage, wenn man jetzt sagt Scherahmen, da ja so wie wir beide schreien Sinn machen. Ja. Weil ich sage nicht, oh, das ist schon ziemlich schor. Ja. Aber ja, ich meine, das ist ja ein Name, ja. also sie machen die Regeln. Ja. Und wenn die sagen, der Preis nennt Schönrahmen, Ja. dann habe ich halt offensichtlich einen Fehler gemacht, das sind Schorrahmen. Vielleicht weil es scharf ist. Ja, das kann sein. Das kann sein. Und es war auf jeden Fall eine Brauereiführung und ein Gespräch, bei dem wir keine Sekunde kein Bier
in der Hand gehabt haben und sowas liebe ich. Ja. Ich hab angefangen dummerweise mit dem Pale Ale, was ich ja sehr gern mag, Ja. aber dann direkt weiter mit dem Weißbier. Das war Ja. ein geiles Weißbier, war echt richtig gut. Auch. Ja. Dann habe ich Hels oder? eine Pilze habe ich getrunken, ein Hels. Wenn es eine Saufzeit haben wir gar nicht. So, wenn ich dann noch ein Hels, Ja. und dann ein kleines Hels. ein kleines Hels, dann noch einen Bogen mitgenommen. Ja, ein Hels vom Fassner. Das war mal fein. Das war so fein. Ja. Kid Rappy, sagst du. Und dann haben wir natürlich für den Heimweg, wir fahren ja doch 1,5 Stunden, nein, oder? Stunde 15 Nein, oder so. irgend sowas. Haben wir dann auch noch 2 Biere mitgekriegt und haben wir gefragt, ob wir den, was auch ein Winterbock, ein Weißbierbock, Ja. ob wir den mitnehmen dürfen. Und da waren sie recht freigebig und haben wir mitgenommen. Ja. Fantastisch. Super, ja. Na, fantastisch. So. Und dann war das halt schon so ein ganz leichter also kein Suri, aber kein so schon halt, okay. du hast den Angeheitert. Alkohol konsumiert. Ja, ja. Das merkst du nicht irgendwann. Ja. Und ich würde das gerne weiter Alkohol konsumieren. Absolut. Ja, so. Und dann sind wir halt auf die 1,15 heim, haben wir die 2 Biere ausgetrunken und haben uns an der Tank stehen und schnell was geholt. Ja. Weil ich glaube, wir haben bestimmt noch 15 Minuten heim gehabt. Ja. Ja, das ist überraschenderweise Sappi gegeben. Das haben wir dann da genommen. Ja. Und dann haben wir hier noch eins getrunken. Und dann sind wir zum Tom. Da haben wir noch zwei Zwei getrunken. ja. Ja. Und dann zu dem der den Keller und haben dann noch gepackt. Die Kitty wollte eigentlich mit den jungen Leuten mit auf Minga fahren. Zu irgendeiner Bareröffnung oder Cluberöffnung. Nein, war bar gewesen. Weil- Hätte ich keinen Bock gehabt. Der Kitty, oder jeder, ich bin ja der gleiche, wenn er halt einmal einen gewissen Pegel hat, dann bist du halt schneller mal bereit, mit absoluten Arschlöcher den Abend zu dann verbringen, bin wie ich mit dem sozialer, Thomas. Ja, auf jeden Fall, richtig, ja. Aber nachdem er dann erfahren hat, dass der Onkel Charles in der Stadt ist Ja. und im Keller von meinem Dad dann ausgibt, Ja. hat er sich noch zu uns genehmt und das ist dann auch schon wieder viel zu lang gegangen. Halbe 4 war es scheinbar. Wie viel? Irgend sowas. Ja. Hat sich nicht so gefühlt. Ah, nein, null. Also ich Weil- weiß, ich habe keine Ahnung, wann du gekommen bist. Ja. Null Zeitgefühl, ich kann nachschauen. Ja, ich kann nachschauen, weil ich Also in nein. der Familie angerufen. Ja. Ich hoffe, mein Bruder auch. Nein, also deine Mom, dein Dad, Steffi und die. Stimmt, Steffi hat mir noch geschrieben, auch, ob ich den nicht zurückrufen kann. Ja. Auch, okay, um 10, kurz vor 10 was. Echt? 22 oder 52 habe ich da mein Ding. Aber dann bin ich, also ich habe gedacht, ja 10, weil ich hab überlegt, ob ich da Also wann warst du denn da um 11 erst, oder Nein, wie? um 10. Weil du hast 22:52 gesagt Nein, hast. 21 oder was? Also, ja, sehr wurscht. Ja, 21:52 Uhr. Ja. Genau, und ich wollte halt erst nicht klingeln, weil ich mir gedacht habe, ja, aber dann habe ich gedacht, jetzt sind wir auch schon da und dann habe ich gesehen, es brennt noch Licht und dann habe ich doch klingelt und der Mama hat aufgemacht und Wie hat eigentlich meine Mom reagiert, als du aufgemacht hast? der kurz überrascht. Ja. Und dann habe ich aber gesagt, ja, beim Tobi hat gesagt, beim Rainer geht noch was. Ja, war so. Ja, ein bisschen gewesen wäre, wenn es das Kind oder zu den Nachbarn zum Spiel Ja. gekommen bist. Ja, der von der Tobi und der Rainer noch im Keller mit mir nicht saufen. Ich habe noch einen Spätzl mitgebracht, weil Ja. der Tobi war auch noch dabei. Der Noch ein gefahren Tobi. Hat. Noch ein Tobi, ja, Wahnsinn. Ja. Ja, das war auf jeden Fall. Ich war auch sehr überrascht, als dann auf einmal da. Ich muss sagen, ich war trotzdem, als ich zu meinem Dad gekommen bin, schon ein wenig angetrunken. Ja. Aber ich habe dann relativ lang, war ich dann trotzdem bei meinem Dad schon bevor ihr gekommen seid. Okay. Ja. Glaube ich, oder? Wir waren ja auch. Ja. Ich weiß, ich erinnere mich, das ist komisch, ich habe auch ein paar Gedächtnislücken, Ja. wo ich mir nicht erklären kann. Habe ich schon länger auch nicht mehr gehabt in Ja. der Form. Ich erinnere mich zum Beispiel an keinerlei Interaktion mit meiner Mutter an diesem Okay. Abend. Oder an wenige Interaktion. Also ich erinnere mich schon, dass es da war, aber jetzt Ja. nicht. Ich weiß nicht, ich weiß es einfach nicht. Aber wir haben auch an diesem Tag eigentlich nichts gegessen, außer auch hier vielen Dank für die Gastfreundschaft an Schorrammer. Ja. Haben wir noch Würstel Mittag gekriegt. Ja. Und ich kann ja nicht viel Würstel essen, deswegen habe ich nur eine Depreziner gegessen und entsprechend wenig Unterlage war das. Ja. Und dann schäfer es halt einmal anders. Ja, schon, ja, dann. Ja, vor allem, wenn du denkst, du isst ja dann, am Abend isst ja meistens auch erst so um 5, 6, 7 um die Uhrzeit und die ganze Zeit frisst ja auch nichts. Dann, Ja. naja, Egal, es war mal wieder wichtig. Ja. Ich habe am Samstag eigentlich vorgehabt, habe zu meinem Dad noch gesagt, der hilft mir gerade eine Küche einzubauen. Und gesagt, mal um 8 ja, an dabei war. ja, Beeindruckend, dass mein Dad gesagt hat, ja, völlig. Ein guter Dad hat gesagt, hey, Sohn, du Ja. brauchst nicht glauben, dass du morgen um 8 Uhr fahren kannst. Ja. Aber ich glaube, er war ja natürlich auch, hat auch was konsumiert. Auch ein bisschen getrunken. ja,
Und der war natürlich auch der Überzeugung, dass das eine gute Idee ist, um 8 Uhr zu starten. Ich habe dann irgendwann geschrieben, du, hey, sollen wir 10 Uhr machen? Ja. Ich glaube, angefangen haben wir um 12:30. Okay. Ja. Aber das war schon die Hölle. Ja. Hat echt keinen Spaß gemacht. Also weil man musste auch nachdenken bei so einer alten Küche. Dann natürlich kann ich mir keine neue Küche leisten. Ja. Und dann messen. Ja. Du, die Kästen hinstellen, so wie es hinkehren. Und das ist ja eine Entscheidung, die länger wert. Ja. Aber ich habe noch Arbeitsplatten gekauft. Okay, ja. Schöne Arbeitsplatten gewesen. Holz oder das Stein? Nein, ich weiß, was das kostet. Nein, aber es ist so bin arm. sehr viel. Ja. Also ich habe jetzt auch so eine schwarze, schöne Arbeitsplatten, weil ich schwarz gern mag. Ja. Hat auch 250 Euro gekostet. Ja, da muss ich sagen, und das habe ich ja festgestellt, ich habe mir da vielleicht schon mal drüber geredet, aber es ist nur in Deutschland so, dass du deine eigene Küche in deine Mietswohnung kaufen musst. Ah ja. Das ist nirgendwo anders so. Ja, aber das hat mir letztens der Keiner hat mir das erzählt. Ja. Er hat einen Ami-Kollegen und er hat gesagt, dass die Küchen, nein, nicht ein Amisch-Mann, einen Polen, einen Polen. Und der macht nebenberuflich, obwohl er, glaube ich, Beamter ist, macht der noch Kücheneinbauten. Ja. Und, wobei der ist nicht voll Beamter, egal, macht nebenbei eine Kücheneinbauten und er hat gesagt, nur die Deutschen zelebrieren diese Küchenwelt so sehr, wie wir es normal deren, während bei den anderen alles irgendwie hingeschustert wird. Und dass er das nie verstanden hat, wenn man so viel Wert auf seine scheiß Küche legen kann, wie es der Deutsche macht. Ja. Und ich muss sagen, mir ist es eigentlich relativ egal, so gut also inzwischen mag ich schon auch gerne eine schöne Küche, so ist es nicht. Aber er hat gesagt, er hat dann sich selber jetzt auch eine richtig schöne Küche geschafft. Also wahrscheinlich liegt es daran, dass uns Deutsche die Küche so wichtig ist und dass wir dann angefangen haben zu sagen, nein, die gefällt mir, die nehmen wir eigentlich mit, was ja lächerlich ist. Ich glaube nicht, ich glaube, dass das einfach an die Vermieter liegt, weil die dann sagen, ich mache die kaputt und Ding, aber... Ja gut, ganz viele Arschlöcher machen jetzt ja Nutzungsvereinbarungen, falls du das mitgekriegt hast. Du zahlst einen monatlichen Betrag dafür, dass du die Küche verwenden darfst. Okay. Das habe ich noch nicht gehört. Das mir am Arsch lecken. Ja. Also ich finde vor allem bei den aktuellen Mietpreisen muss ja nicht die allerteuerste Küche sein, also, aber es soll schon oft eine Küche drin sein. Vor allem bei... Wie findest du meine aktuelle Küche? Ja, die war drin, oder? Die war drin. Also vom Style. Ja, hätte ich mir jetzt so nicht gekauft wahrscheinlich. Aber sie hat funktioniert, oder? Ja. Rein. Ja, okay. Ja. Ofendeal habe ich richten müssen. Okay. Hab mein Dad gekriegt. Ja. Jetzt bist du nicht mehr so cool ohne Dad, gell? Nein. Ja. Jetzt wollte ich mal bei der Küche waren. Ja. Hat dir mein Witz abgelenkt, gell? Ja, schon wieder. Auf deine Kosten. Ja. Entschuldigung. Ja, nein, das sollten ja von Haus aus eigentlich ist halt, das ist halt das Problem, dass die Nachfrage so groß ist und das Angebot an Wohnungen so niedrig, weil sonst war es ja wie bei allem. Ja. Weil du müsstest halt dann dir Mühe geben, dass du das, was du ja verkaufen möchtest, in einem guten Zustand ist. Es gibt ich habe mal mit einem geredet, der hat ein Haus und er weiß ganz genau, dass dieses Haus kompletter Scheißdreck ist. Aber er weiß, dass er es trotzdem loskriegt. Er hat es loskriegt und hat halt dann so eingeschrieben, dass er kein Geschiss hat, an Bastler. Oh, geil. Ja, aber das ist Also verkaufen oder vermieten? Nein, vermieten, ja. Okay, ja. Leute, die auch Bock haben, mal ein bisschen was sich selber zu verwirklichen. Ja, genau, der wusste halt dann, sagst du, jetzt halt nur 1200 Euro oder so für das Haus, aber musst halt dann alles selber machen und als Öl aus dem Nachbarhaus. Okay. Klingt bemerkt mit. Im Maristor war es auch krass, da gab es noch ein paar so Häuser, das war aus meiner Kindheit. Da hat es Gemeinschaftsbäder gegeben. Also das waren verschiedene Wohnungen mit einem Scheißhaus auf dem Gang und dann mit Duschen auf dem Gang. Also da haben quasi 3 Wohnungen ein Bad teilt. Waren so alte Bergwerkswohnungen quasi. Zementwerke? Nein, davor noch der Nein-Siedlung. Ja, freilich. Das war der alte Teil von der Nein-Siedlung auf jeden Fall. Ja. Und da hat so eine alte Frau gewohnt und die hat auch in der Wohnung immer das Öl aus dem Keller holen müssen für ihren Ofen dann. Das war schon... Ich kann nicht weiß wie, du hast da Öl regelmäßig nachschütten müssen. Ja. Oder wie? Das wird reinfüllen müssen. Ja. Heftig. Okay. Ja. Hätte jetzt nicht so Bock auf Gemeinschaftsduschen oder Bäder. Ja, war auch was, also war schon immer schon nervig. Auch früher, wenn ich jetzt so im Urlaub war, so auf
low budget und das Zimmer hat okay ausgeschaut, also quasi ja scheiße aus Gemeinschaftsbad. Da habe ich gedacht, gut, für eine Nacht scheiß drauf. Jetzt ein Ding, nein. Ja, ich mag nicht mit den ganzen Backpacker gemeinsam zum Scheißen gehen, weil die ungepflegte sind. Ja, schon, ja. Aber es ist halt dann praktisch, wenn ich mich halt rasiere und nichts wegmachen. Ja, stimmt, ja. Schlimm. Die Barthaar-Wegmach-Routine hat mich überrascht, muss ich sagen. Damals in den allerersten eigenen Wohnung, weil ich zu Besuch war und es nicht fasst. Weil du hast ja einen recht dichten Bart. Ja. Das bedeutet, wenn du dich mal rasierst, dann geht ja gut was weg. Und ich weiß noch, als ich zu Besuch war und ich habe nichts mehr von dem Waschbecken gesehen, weil die Haare einfach... Also das ist beeindruckend. Das schaut ja bei mir schon krass aus. Also das mache ich mittlerweile. Der Mann hat gute Haare. Das mache ich mittlerweile weg. Also wenn ich jetzt mich rasiere. Das war halt da so ich habe in der Früh weg müssen im Moment und habe keine Zeit mehr gehabt. Ja, aber es dauert ja locker 20 Sekunden. Ja, schon, ja. Und dann... Verurteile dich nicht, gell? Wenn dann jemand kommt, gut, bei manchen war es mir peinlich, aber bei jedem Typen ist mir egal. Aber was egal, ich habe trotzdem Hände waschen können. Schon, also die Sterne, die muss ich nicht essen. Ja, weil es drin kein Milch saufen. Nein, stimmt, ja, oder meine Wäsche drin waschen. War blöd, weil dann war viel Haar drin. Wahrscheinlich schon, ja. Das war nicht zielführend. Ja. Nein, Backpacken fühle ich auch nicht mehr. Also, hast du das jemals gefühlt? Nein. Da habe ich halt. Also du meinst, du kannst jetzt auch die Leute, die das machen, nicht mehr nachvollziehen? Doch, ich kann schon. Also, wenn ich mich entscheiden müsste zwischen die Backpack oder Reis gar nicht, die Backpacken. Ja. Aber wenn ich jetzt die Wahl habe zwischen, ich habe ein normales Zimmer oder ein Hostel, also im Hostel war ich nie in so einer 10er-Kajüte. Was ich mir allerdings als Burschenausflug schon wieder, wenn du halt eine für dich allein hast, so 10 aus einem Raum, richtig Affenkäfen-mäßig, voll geil. Kann schon witzig werden. Also passiert ja nur Scheiße dann. Also das Backpacken, ich weiß ehrlich gesagt auch nicht. Wenn, dann muss schon so ein Survival-Ding gehen, das mich interessieren darf, aber das ist halt dann kein Urlaub. Nein. Also ansonsten, Wohnmobil, Camper mag ich nachher vor sehr gern, weil ich einfach gern direkt dann am See ist und so ein Stuff. Aber wenn ich jetzt natürlich eine Wohnung, ein Haus direkt am See hätte, dann hätte ich das wahrscheinlich auch. Ja, da kommt es immer drauf an, mit wem du unterwegs bist und was ist das Ziel. Ja. Möchte zum Beispiel saufen und nicht viel fahren, dann ist wahrscheinlich ein Haus am See praktisch. Ja. Also du musst noch Bier holen und deine eigenen Party. Naja, wie dem auch sei. Ja. Ich weiß gar nicht, wo wir jetzt hängen, wo wir jetzt haben. Mehr über Küchen und dass man Grundaussage war, dass man mehr Etipetete wird, wenn man älter wird, oder zumindest beobachtet ist bei mir. Für mich bist du noch genauso alt wie damals in der 5., als wir uns kennen. Ja, schon, ja. Ich habe überlegt, ob es in der 5. war. Ja, es ist irgendwie lustig, gell? Also ich finde, dadurch, dass man sich so oft sieht, sieht man sich nicht anders irgendwie. Nein, aber wenn man alte Bilder sieht, dann denkt man sich, leckt nicht am Arsch. Wir waren früher dünner. Ja, auf jeden Fall, ja. Wir haben früher mehr Haar gehabt, weniger Augenring. Ja. 10 waren schon immer so hässlich. Das stimmt, ja. Und so ein ganz kleines Funkeln in die Augen. Ja, richtig, so ein bisschen Leben war da noch drin. Schon, ja. Und jetzt ist es einfach nur eine Resignation. Nein, es funktioniert einfach nicht. Ja, genau. Ja. Damit ich schön meinen Schuldenberg abzahlen kann. Und manchmal habe ich das Gefühl, ich lebe eigentlich nur für die Fans. Ja, schon, ja. Jeden Tag hier, also ich fühle mich wie so ein Clown, der jeden Tag aufsteht und die Leute Freude macht. Wo ich so in den Spiegel schaue, nehme mein Make-up und hier. Ja. Ab in die Arbeit. Nur, dass es keine Clowns gibt, die Leute glücklich machen. Zeigt's mir irgendjemanden, der Clowns mag. Ich meine, nicht einmal Kinder mengen Clowns, oder? Die haben doch alle Angst vor. Es gibt nichts Gruseligeres. Ich finde sogar Ronald McDonald gruselig. Ja, voll, das ist ein Psycho. Macht geile Burger, der Kerl. Ja. Man muss sagen, Best Burger in Town. Ja, auf jeden Fall ist ein Psycho, ja. Ja, also ich finde Clowns auch eher gruselig wie lustig. Ja, ausschließlich gruselig. Also Spritzblume. Ja, das ist witzig. Aber da muss ich kein Clown dafür sein. Das ist ja so lustig. Ja, da brauche ich einfach nur das Equipment dafür. Weil jetzt allgemein, wenn jemand jetzt so eine Blume tragt, nicht rühren mehr hat. Nein. Ich finde es komisch, wenn ein Fremder zu mir kommt und sagt, rühren wir meine Blume. Ja, schon, ja. Also, wenn du fragst, recht bei Finger nach Scheiße. Ja, und Ja, natürlich. Klar, dafür sei ja da. Ja, schon. Im Endeffekt. Ja. Mit was Finger hast du denn in deinem Arsch rum? Ja. Wie das Wort schon sagt, mit Finger wahrscheinlich. Ja. Reden wir nicht drüber. Oder mit dem Knie, das macht ja gar keinen Sinn. Geht ja gar nicht. Nein, rein anatomisch. Ja, an die Redaktion, der Wochenrückblick, Songwriting war noch nicht diese Woche. Wann denn auch? Also war das nicht letzte Woche schon drauf gestanden? Ja, also es ist die Woche, aber nicht, wir sind ja morgen weg quasi.
egal. Bist du komplett? Ja. Ja, aber es hat schon ein paar Smileys dazu gemacht, deswegen. Ja, egal. Thema der Woche: Los Brutalos Jugendsünden. Oh, fuck. Ja, da haben wir, glaube ich, schon ein paar Mal drüber geredet. Aber es gibt dazu explizite Fragen, das erleichtert uns, das führt uns ein bisschen durch diese Zeitreise. Was war der dümmste Streich oder der gefährlichste oder der witzigste? Also der gefährlichste Streich, falls wir haben mal eine ganz schlimme, ich glaube wir alle haben eine sehr schlimme Zündelphase gehabt. Ja, also ich bin damals mit einem Spezi und ich glaube auch mit dir, wir sind regelmäßig irgendwo hingegangen und haben, also Dinge, also wir haben keine fremden Dinge angezündet, aber ich habe mir Sachen mitgenommen, weil ich es cool gefunden habe, die Brenner zum Singen. Ja. Und dann haben wir immer geschaut, dass wir also vor allem, wenn du das anzünden willst. Es gab keine Anzeichen. Nein. Nein, was ich. Hat immer nett gegrüßt. Ja, schon, ja. Ja, klar, jetzt, wenn du das so sagst, können wir mal blöd vor, wenn ich was sinnlose Dinge erzähle. Ich habe das genauso gemacht. Ja, also ich von meiner Schwester, die, sobald was im Keller war das für mich freiwillig. Ja, klar. Ich glaube, alles habe ich mit Pfeife zerschmolzen. Es ist so geil, aber ich weiß nicht. Ja, es macht einfach Spaß. Der ganze Prozess, was Explosiven festzumachen, jemanden mitzunehmen, der zuschaut. Und voll geil. Du hockst das da auf die Straße, du weißt, es ist aktuell ja nicht ganz erlaubt, weil es ist nicht Silvester. Ja. Und dann zündest du das da, gehst ein paar Schritte zurück und das Ding fetzt zueinander. Und so gut. Ja. Es ist einfach ein Gefühl von Macht, wenn du was in seine Einzelteile zerlegst, wenn du den Aggregatzustand veränderst von dem Ganzen. Aber wenn wir der Bastian M., den weißt du nicht, Mann. Ja. Und wir sind irgendwann dann in meiner schlimmsten Zündelphase. Wenn du was anzünden willst, wo gehst du hin? Du kannst es ja nicht in der Öffentlichkeit machen. Das bedeutet, am besten, wenn du klug bist, suchst du immer ein Gewässer. Dann kannst du es gleich löschen. Das war halt nicht da. Instinktiv in Wald. Dümmste Entscheidung ever. Und ich weiß nicht mehr, komischerweise, weil ich hab leider keine Schwester, die einen Zeige anzünden oder einen Luftsprenger habe können. Deswegen habe ich immer so dumme Sachen wie eure T-Shirts oder was ja nicht einmal Cooles anzünden. Ich weiß nicht mehr, was wir dann mitgenommen haben, was wir angezündet haben, aber wir haben im Wald dann das angezündet und das hat länger nicht gerenkt und auf einmal ist dieser Brand schon ein bisschen, sage ich mal, gefährlicher geworden und es gibt nicht nur ein Handyvideo davon und wir brüllen halt wie die kleinen Kinder. Waren wir panisch und es ist einfach immer mehr geworden. Ich habe dann nicht gewusst, wie das Ausmaß und dann ist da in der Nähe war aber dann ein Gewässer und wir haben schon zur Sicherheit meinen Eimer dabei gehabt. Ich glaube, wir haben eine Dreiviertelstunde gebraucht, bis das Ding wieder aus war. Also es hat sich jetzt nicht so ausgebreitet, dass es war jetzt eine 8 auf 8 Meter Fläche, aber wenn du einen Brand einfach nicht auskriegst, es war schon verstörend. Und ich habe mir gedacht, das war genau so entstehen wahrscheinlich dann Waldbrände. Vermutlich, ja. Ja, ab und zu klang es schon in Kalifornien oder so, wenn du ein Kippen aus dem Fenster schmeißt. Ja, also das war was, wo ich zurückdenke und mir denke, da habe ich jetzt schon eher Glück gehabt. Und halt U-Bahn surfen. Ich glaube, das Gefährlichste, und das ist jetzt auch schon verjährt, und auch das Dümmste, was ich so auch nie wieder machen darf, das war schon grenzwertig vor der Verletzungsgefahr für andere, war das, da hat es im Maristor so ein Wiesen gegeben, wo immer alle mit dem Radl durchgefahren sind, so schnell auf kurzen Abkürzer. Nein, wir haben einen Draht gespannt. Oh! Aber wir haben das nicht willkürlich gemacht, sondern wir haben auf jemanden gewartet. Und als der gekommen ist, haben wir den Draht halt gespannt und dann hat es nicht viel vom Radl gezogen. Das ist auch lustig. Es war auf einer Wiesn, da kann ja nichts passieren. Ja, das war das einzige Gute, aber ich glaube, es hätte ja blöd, also er ist Gott sei Dank mit dem Hals hängen. Hey, wie hoch war der Draht? Also wir haben halt dann so hochgekommen, weil wir wollten einen Oberkörper und dann ist der halt so hochgerutscht und dann so runtergezogen. Ja, blöd gelaufen. Ja, wo warst du dann in dem Moment? Habt ihr es dann lustig gefunden? Ja. Und gut. Nein, der ist nicht lustig gefunden. Also das war so ein kleiner Bandenkrieg quasi. Also das war so sie haben, glaube ich, war der Grund damals, dass sie unser Baumhaus kaputt gemacht haben und dann war das die Zukunft dafür, ja. No regrets. Nein, Also ganz ehrlich, musst du machen. War es immer Lehre? Hat er kalt, der Loser? Ja. So ist es recht.
Entschuldige dich nie dafür, dass du... dass du Rache genommen hast. Ja. Vendetta. Ja. Da bin ich voll auf deiner Seite. Ja. Das Witzigste, weiß nicht, so witzig ist... Ja, das war witzig. Ja gut, also einer, der wo ich habe Zeitung austragen als Jugendlicher und der hat sich beschwert über mich, dass er eine Einlage zu wenig gekriegt hat. Und dann habe ich ihm wirklich über Monate immer wieder unendlich viel Werbung in seinen Briefkasten eingestopft. Ja, das ist ja amüsant. Dann habe ich ihm einen Brief geschrieben und ein Foto drauf ausgedruckt mit einem leeren Kinosaal, wo drauf gestanden ist, da sitzen die Leute, die sich für seine Beschwerde interessieren. Ich finde es auf jeden Fall lustig, wie viel Energie, auch kreative Energie man Rache. Ja, schon, ja. Ich darf es aber eher genug tun. Ja, schon. Ja, es ist halt schwierig, weil du kannst ja nicht anders wehren als Jugendlicher. Also es war ja ein erwachsener Moser, der hat mir wahrscheinlich zu scheiße gehauen, wenn er es drauf angelegt hätte. Ja, dann probieren sein. Ja. Sonst, ich habe einmal als 5-Klassler und da war ich aber eigentlich noch relativ schüchtern, aber da war irgendein 10-Klassler. Und den habe ich einfach nicht gemengt. Der hat mir persönlich gar nichts da, aber ich habe tatsächlich so einen kleinen Sinn für Gerechtigkeit. Und das war so ein, klar, darf ich jetzt nichts sagen, aber es war so ein Mobber, aber im Sinne von, also, er hat halt wirklich in der 10. 6-Klassler geschubst und so. Das hätten wir tatsächlich niemals gemacht. Ja, schon immer gleich alt. Ja, also wirklich, wir haben in der 6. einen 10-Klassler gemobbt. Ja, schon, ja. Auch nicht cool, aber saulustig. Ja. Und der hat mich aufgeregt und eines Tages habe ich mir gedacht, jetzt hat er da direkt vor die Klassenzimmer, unten war die Aula und du hast von dem Ding runterschauen können. Ja. Und da war genau der Pausenverkauf und dann habe ich ihn gesehen und habe gerade meinen Rucksack bei mir gehabt und habe eine Deckweißtube da gehabt. Und dann habe ich die komplette Deckweißtube von oben auf seinen Kopf entleert und das war saulustig. Ja. Und der ist ausgeflippt, ist nach oben gelaufen und ich habe mir natürlich sofort, also andere Leute, die das mitgekriegt haben, sind halt dann davor gelaufen und ich sehe ihn ruhig an meinem Rucksack. Habe mir dann auf die Seiten geguckt, weil er erst die Treppen hoch ist und geguckt und also, wer war das? Und ich habe nur so mir reingeschmunzelt. I don't know. Vor allem das kriegst du dann mal rausdeckt, weil aus deinen Scheiß hat. Ja, aber da rumgeschrien und dann hat er Ärger von den Lehrern gekriegt, dass er da rumschreit. Das ist Arschloch. Und, aber das habe ich in dem Moment sehr, sehr lustig gefunden. Ja. Klar, dann mein kleines Drohgedicht. Ja, Klassiker. An meine Lehrerin. Ja. Auch lustig. Ja. War kein Drohgedicht, es war einfach nur eine Schmähkritik. Ja, schon, ja. Und sie vorher auf Erdogan gemacht. Ja, schon, ja. Ich habe mal eine Geschichte für jemand anderes, aber lustig. Ja, ich glaube, also was mir spontan einfällt, das Lustigste finde ich nach wie vor das mit den Unkrautsamen. Ja, bei meinem Nachbarn, der hat die Bullen, also Jugendsünde ist dann nicht relativ, ich glaube, da war ich schon 18, 19 oder so. 42, ja. Und der hat eben die Bullen angerufen wegen Lärmbelästigung. Die Ironie an der Sache ist, dass er ein arbeitsloses Arschloch ist und pädophil, wie es im Nachhinein herausgestellt hat. Deswegen hätte er eigentlich jeden Tag in seinen Briefkasten scheißen sollen. Auf jeden Fall hat der seinen ganzen Garten umgeräumt und hat halt schön seine neuen Samen quasi ausgesät und ich habe halt dann oben drüber gewohnt und habe ihm dann lauter Unkrautsamen oder was ich als Unkraut definiert habe. Also er wollte halt einen schönen deutschen Rasen haben und ich habe ihm lauter Wildkräuter und so Scheiße dann von oben eingeschmissen. Ja, das ist schon sehr... Ja, ich glaube, das ist so eine Rache, die... Also es ist so nervig. Also eine kleine Rache, aber es ist schon sehr, sehr witzig. Das kriegst du nicht so leicht weg. Das zeige ich wollte einmal, ich glaube, ich habe da sogar meine Mama damals um Rat gefragt, ob sie noch besondere Empfehlungen hat, ob es besonders invasive Dinge gibt, aber da hast du es schon selber gelöst gehabt dann. Ansonsten, mein Gott. Ich habe ein paar Briefkästen gesprengt. Ja, das war lustig. Ich bin in einige Häuser, in einige offizielle öffentliche Gebäude eingestiegen. Das war mal lustig. Sehr viel in Schulen. Braunsteuer war in der Schule. Längeres Ding war immer in der Schule. Es ist schon mal gut, es ist ein geiles Gefühl. Ich habe auch nie was kaputt gemacht, aber da gibt es ja keinen Grund. Es war nur für mich aufregend, da drin zu sein. Wenn man also die Frage kommt mir rein und dann, wenn ich drin bin, gehst du ein bisschen rum. Kaputt gemacht in dem Sinn. Weißt du noch, warst du in Maristora dabei, wo das Haus, wo schon klar war, das wird abgerissen. Ja. Das war eine gelbe, das war so geil, weil da hat man gewusst, man kann alles zusammenhauen. Also
da war schon klar, also wirklich klar, dass das abgerissen wird. Die haben noch lauter Sachen drin gehabt, wie Scheißhäuser, also uralt alles und auch Treppengeländer und da haben wir alles zusammengedroschen da drin. Das hat richtig Spaß gemacht. Und was ich auch nicht verstanden habe, die haben da die komplette Schupfen voll lassen, die Leute. Also die sind einfach gegangen und haben da den ganzen Scheiß. Was war denn da alles möglich, oder? Ja, so viel Müll halt natürlich, aber auch ein paar geile Sachen. So. Ja, das ist geil. Super, cool. Ja, sowas liebe ich so. Ja. Der allgemein, also ich glaube, dass ich jetzt zu meiner neuen Leidenschaft mache, dass ich Nachlässe durchwühl. Ja. Macht der Franz ganz gerne. Das ist schon, weil ich mag alles Zeug. Und ich bin aber das Problem, wenn das mir gefällt halt dann alles. Ja. Ich meine, wir haben mal 5 Euro für all die Kistenzeit von der Deponie. Ja, stimmt, ja. Aber freuen wir uns bis heute noch. Ja, haben wir heute noch. Es ist noch der Aufgang zu deinem Büroplatz. Richtig. Ja. Also gut. Auch viel altes Zeug, ein paar neue Sachen. Ja, gut. Ja. Die Bart beziehen wir jetzt dann noch mal. Ja, schon, ja. Und lackieren's pink. Ja, das war geil. Ja, so viel zu streichen. Ja, die nächste Frage haben wir schon indirekt mit beantwortet, was wir nicht mehr machen hatten. Also da das kein Draht mehr spannen. Man muss dazu sagen, es war ein sehr, sehr fester Draht, also so ein Kurdraht. Keiner schneidet die Kehle durch Draht. Ja, das ist immer praktisch. So für Jugendsünden. Ja, ich glaube, man hat im Alter, wenn man viel Geld für eigene Sachen ausgibt, man ein bisschen mehr Respekt vor dem Eigentum von anderen, finde ich. Also da jetzt auch wenig. Also kaputt gemacht der nicht viel, aber teilweise, manchmal haben wir an Weihnachten Kerzen geklaut, um halt in unserem Baumhäusl Kerzen zu machen. Ja, ich glaube auch, ja. Das darf ich jetzt auch nicht mehr machen. Ich habe relativ selten willkürlich Dinge zerstört, außer da, wo mir halt eine Laterne ein bisschen eingeschmissen haben. Und ich war ganz so schlimm, ich hätte einen Zaunkaputtphase gehabt. Ja. Also ganz schlimm, weißt du, weil du gehst halt, ich weiß nicht, auf dem Schulweg und da war jetzt ein Lattenzaun und die hat dünne Dinger und dann kannst du den kaputt treten und dann trittst du halt erst die Latten durch. Da hätte ich halt nicht mehr machen. Weil du musst dir mal vorstellen, wie unendlich nervig ist es, wenn du jetzt einen Zaun hast. Dann tritt da irgend so ein Arschloch. Einfach, vor allem, was ich nicht realisiere, ist, dass der dann anders ausschaut. Ja, also ich meine, genau, du musst halt dann die Latten, die gleiche Beschaffenheit dieser Latte musst du wieder organisieren und den genau gleichen Lack draufhauen oder Ding. Und ab und zu geht das ja nicht. Natürlich, der ist ja verwittert und alles. Und dass man damals einfach so gar keine Gedanken an sowas verschwendet. Und das war ja komplett an der Straße. Ich gehe da mit meinem 4-Euro-Rucksack, den ich hier bis oben dran habe, und hau nebenbei so eine Zaunlatten ein und denke mir, was willst du machen? Ein guter Tag, um eine Zaunlatten zu sein. Aber man muss halt dazu sagen, als Jugendlicher oder als Kind ist da halt auch echt oft ein bisschen langweilig einfach irgendwie und dann bist du halt... Ja, aber auf dem Weg zum Zug ist mir nicht langweilig. Ich weiß nicht, das war einfach so, ich glaube, du willst schauen, hast du die Kraft der Zahnlatten durchzuhauen? Ich habe es dann festgestellt, ja. Das ist, warst du mal dabei, als man die Europaletten umgeschmissen hat? Ja, das wollte ich nämlich als nächstes erwähnen, weil das hat brutal Spaß gemacht. Das hat aber auch einen Grund gehabt, weil der hat uns ja auch einmal brutal zur Sau gemacht. Das war ein Unternehmer, der halt viele Europaletten gekauft hat. Und wir wollten halt einfach einen Abkürzer nehmen und sind halt einfach über sein Grundstück gegangen. Was natürlich nicht okay ist, aber ich sage mal, auf dem Dorf ist es eigentlich... wurscht, also wir wollten ja wirklich noch drüber gehen, weil es ja viel schneller gewesen war. Und dann hat der uns da zur Sau gemacht und dann habe ich gesagt, du Dreck. Ja, da habe ich auch noch ein Video. Das haben wir nämlich mit dem Handy als Spezialeinsatz getan. Und haben die ganze Zeit schlechte Funksprüche und dann sieht man einen Chris. Und die nächste Aufnahme ist, wie du dazu gehst, weil das waren bestimmt 40 Paletten übereinander. Und dann habe ich das Handy irgendwo hin und dann bin ich irgendwann zu dritt da drin, aus einem rumgefallen. Also die sind ja nirgends aufgefallen oder haben irgendwas gehört. Das war halt auch trotzdem nervig, die wieder aufzustapeln. Und dann sind wir davor gelaufen. Ich habe so viele Videos von uns, wo wir davor laufen. Das ist voll geil. Ja, das war lustig, Ja, dann habe ich mir Straßenschüttel besoffen umgerissen. Laterne haben wir austreten, haben wir kaputt geschmissen und dann, das war witzig. Da habe ich ja Glück gehabt, weil da waren wir ja zu dritt und nur ihr zwei habt Zahnzeichen gekriegt. Bei dem Straßenschüttel? Ja, Straßenschüttel, Ja, das war saunervig. Das war in der Zeitung, ist nur von uns zwei gestanden und sonst, deswegen haben wir sie ja dann gecheckt und aber wir haben es dann wieder eingebuddelt. Haben wir am selben Abend noch und haben, glaube ich weiß gar nicht,
haben wir uns entschuldigt. Und dann Ja, war es ja, ja. cool. Das war ja, wir haben die Straßenschilder ja nicht bewusst rausgerissen, sondern es hat sich ja jemand hingehängt und wir haben denjenigen geschubst und dann. Ja. So ist das so eine Geschichte, wo ich die Lüge glaube? Ja. Weil wir so, okay, das, gut. das war die Geschichte, die wir uns dann erdacht haben. Okay. Wir haben uns wie Behinderten nicht kennt und haben es versucht rauszureißen. Alles lustig, ja? Aber nein, du machst das genau richtig, so war's. Ja. Ja, Scheinbar dann eine recht schlüssige Geschichte gewesen. Ja. Macht das Sinn? Großer Typ, zwei kleinere versuchen ihn zum Schubsen. Ja, werde ich nie vergessen. Da ist dann der Nachbar und der dritte Typ, dessen Namen ich jetzt nicht nenne, dabei war. Und dann kommt der Nachbar, der schreit vom 18. Stock, hey, was macht's denn ihr da? Ja, bleibt stehen. Ja. Kid Rap und ich 2 Kilometer schon weg. Der große Typ, der dabei war, bleibt stehen, genirgelt sich auf den Boden und macht so, als ob er bei American History X waren. Ja, wow, aber mein Gott. Das ist halt, ich glaube so, das ist einfach eine reine Seele, gell? Ja, der konnte es da nicht ertragen. Das war ja, weil er hat ja Zeitung gelesen, deswegen war ich hier da wahrscheinlich. Ja. Das hat die Bullen noch gekommen an dem Tag. Ja. Und gleich. Ja. Die Polizistin war richtig frech zu mir. Die hat gesagt, warum haben die Kleinsten immer die größte Fahne? So, hey. Schon einen Sex gehabt. Ja. Sowas. Ja, gut. Ja, das. Ja. Der ist dann ein Auto fahren, soweit ich weiß. Oder? Ja. Wurst. Aber ich darf noch Radl fahren mit 1,6. Ja. Das darf ich noch. Ja. Gibt es Modesünden aus eurer Jugend? Vielleicht ein Foto einblenden, weil das müsste das so. Oder das kann man mal für die nächste Folge mal raus sagen. Klar, es gibt unendlich viele Modesünden. Also ich war eine wandelnde Modesünde. Bis heute noch wahrscheinlich. Ich wollte gerade sagen, also jetzt sind wir so erzogen, dass wir möglichst glatt sind, dass möglichst wenig Leute sich über unseren Modestil auslassen können. Sind natürlich auch ganz groß drin, über andere zu lästern, wenn die schlecht erzogen sind. Die ganze Baggy, Oversize. Seit Caps schräg aufhocken. Ich glaube, meine größte Modesünde war, als ich mal eine Woche versucht habe, auch ein Cap zu tragen, weil es funktioniert einfach nicht. Es funktioniert wirklich also nur bei mir Mützen. Also es gibt wenig Mützen, nur diese Russenmützen, die gängen. Also weißt du, die, wo da so ein Pelz ja, klar, weiß ich. So runter. Aber also die geht. Es ist jetzt nicht so, ich sage, wow, das musst du unbedingt machen. Aber ich habe einige Modesünden. Erstens hat mir meine Mutter als Kind, wo sie 2 Jahre war, immer so einen wahnsinnig hässlichen lila Pulli hat. Oder rosa, weil sie gesagt hat, und dann habe ich jetzt ein Zipfeil gehabt hinten. Ja, was du, Foki gehabt. Ja, Foki geil. Ja. Aber ich habe ein Zipfeil gehabt. Rattenschwanz, alles wild, ja. Da denke ich mir, das gibt's doch nicht, warum machst du das? Das ist sage ich mal, nötig. Ja. Dann eben das Cap, das ich dran habe. Und ich war auch ein Typ, der viel zu lang, also ich habe eine komplette, bestimmt einige Jahre in meiner Jugend habe ich im Winter meine Mützen nicht abgezogen, weil ich mir die Haare nicht gemacht habe. Dann habe ich die Mützen immer auflassen im Winter, egal wie. Und auch im Herbst und Frühling habe ich so lange wie möglich diese Mütze noch dran. Das hat auch dumm ausgeschaut. Aber das Ding, es hat auch nichts Schlimmes gegeben, wie jemand, der dann lustig sein wollte und gedacht hat, jetzt zieht er die Mützen ab. Aber das ist ja Gott sei Dank mir selten passiert. Aber ich bin ja komplett ausgeflippt. Ich habe in der 4., 5. Klasse eine Phase gehabt, wo so Hawaii-Hemden mit so Samurai. Habe ich auch gehabt. Samurai. Also irgend so einen japanischen Scheiß drauf. Also so ein Tiger, also ein Samurai-Kämpfer mit einem Schwert vom Taco und so einem Scheiß. Ja. In was für einer Klasse? Also ich glaube, das war 5. Realschule. Achso, ich meine, das ist gerade 3., 4. Nein, 4., 5. Ich wollte nämlich gerade korrigieren, also ich kenne die Hemden. Ich muss aber dazu sagen, dass wir dann beide die tragen haben eine Zeit lang. Ich habe nicht so viel gehabt wie du. Vor allem diese Seidendinger. Ja, du stickst ja bescheißen damit. Ja, schon. Nein, als Jugendlicher nicht. Nein, das Gegenteil. Ja, das war schlimm, ja. Oh ja, also zu viel. Dann habe ich mir irgendwann mal gedacht, jetzt musst du Markenklamotten kaufen. Das war in der 6., da war ich dann mit meiner Mom beim Einkaufen in München und habe mir einen orangen Esprit-Pulli gekauft. Ich hier keinen Fleck in meinem Gesicht geben, wo ich nicht Pickel gehabt habe. Da brauchst du natürlich eine knallige Farbe. Das hat so lächerlich ausgeschaut. Ganz schlimm. Ich war so eine White Trash Familie, wenig Geld, und ich wollte auch unbedingt Nike-Schuhe haben. Und mir war es aber wurscht, welche Nike-Schuhe. Und dann habe ich dann die hässlichsten, wirklich die hässlichsten Nike Hallenfußballschuhe gehabt, die wo halt unten keine Stollen haben.
Aber trotzdem so diese Netzeinkerbungen, wo auch schon wie Räuber dann in grau, schwarz und da finde ich dann den Trick und gedacht, jetzt bin ich ja. Dass ich einfach nur ausgeschaut habe, wie er voll passt. Und meine hart arbeitende Mom dazu gezwungen habe, 30 € mehr dafür. Also richtig, also die anderen, wenn es keine Ahnung, irgendwelche Deichmann-Schuhe nimmst, die wo einfach nur weiß sind, waren ja cooler gewesen, schon, rein optisch. Ja. Na, das war faszinierend, auch ganz schlimm. Ganz schlimm. Was ich immer damals schon geliebt habe, über Menschen auch schon immer gern beobachtet. Ja. Und bin ja relativ empathisch und du hast bei jedem gemerkt, wenn er mal mit was Neuem, mit einem neuen Kleidungsstück in den Schuh gegangen ist, versucht hat, selbstbewusst drüber, so beiläufig, ist das neu? Nein, das habe ich schon länger. Das habe ich eigentlich schon länger. Und du hast halt wirklich immer versucht, das mit Würde zum Drang und hast, wolltest du ein Statement damit setzen und so, that's my new me. Ja, schon, Schaut's mir an, aber schaut's mir bitte auch nicht zu lange, weil das verunsichert mich dann. Und das zu beobachten war mal lustig. Ja. Und, das ist was ich nicht mehr machen darf, weil das war geschert. So Leute zum Moppen mit denen in den Klamotten. Ja, aber die Hosen waren hässlich. Die war ja scheiße. Okay, da kommst du in einer Glas, wo alle so gerade auf Gangster-Rap sind und dann kommst du mit deiner scheiß Punkerhosen. Mit deiner Punk-Kord-Karo-Hosen. Ja. Sorry. Also das war wirklich nicht unser Fehler. Aber man muss auch dazu sagen, wir AKP sagt worden sind am Anfang, die ganzen Hip-Hop-Klamotten von die ganzen Bauern am Anfang, also von die Bauern in Anführungszeichen. Ja, so haben wir es damals genannt, Ja, nur weil die stimmt, haben wir uns schon auch viel Scheiße holen müssen. Jetzt ziehen wir die Hosen auf und dann auch mit dem Cap wegnehmen, nur weil die noch die Bogener-Caps gehabt haben und dann peu à peu sind sie alle umgefallen. Und da haben die hässlichsten Caps gehabt. Ich hab's schon oft nur im Podcast erzählt, aber der Kitty hat in Bad Hölz meines Erachtens das Cap-Game etabliert. Ja, das auf jeden Fall in der Realschule. Einen hat es noch gegeben, einen Flair. Ja. Aber der ist ein richtig netter Typ, den habe ich irgendwann mal getroffen. Ja. Spitzenkerl. Aber erzählt mir die falschen. Was das auch früher für ein Act war ohne Internet und solche scheiß Klamotten zum kommen, wenn es eine Stunde vom Minger weg wohnst, da hast du dann nach Minger fahren müssen, dann gab's dann habe ich nicht gewusst, wo musst hin, dann, dass ich überhaupt nach Minger darf mit 13, das war schon, oder mit 12, das war schon ein Problem. Dann hat meine Mom gesagt, sie hat jetzt da von einer Arbeitskollegin gehört, da gibt es auch so weite T-Shirts und dann sind wir in einem scheiß Trigema-Shop gefahren. Ja, du bist dann immer im Snipes oder in irgendeinem, auf jeden Fall, oder in irgendeinem... Titus. In Titus, ja, genau. Snipes hat es bei uns nicht, der war geil gewesen. Das war ja heftig. Ich habe damals auch gedacht, dass Skater-Schuhe Hip-Hop-Klamotten sind. Ja. Aber weiß ich auch nicht so wirklich. Nein, Skater-Klamotten. Nein. Skater nie leiden können. Nein. Ich kann an alle. Ja, ich nicht. Weil einen Kickflip können. Hey. Kann ich nicht mehr. Nein. Brechen wir jetzt wahrscheinlich das Knie. Ja, Mode sind hast du auch so Glitzerhosen gehabt? Nein. So Jeans, Glitzerhosen? Die war auch schlimm. Die war wie Jeans in Silber, dunkel Silber. Ja, die sowas und so ein ganzer Schimmer. Ja, so einen leichten Glitzerschimmer. Ganz schlimm. Und auch noch mit so einem Bundle. Also ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll. Es war so ich glaube, eigentlich von so Arbeiterhosen, aber halt einfach so an der Seite so ein Bundle, was irgendwas, also auch so aus Jeans. So, echt? Ja, so, und das haben manche Arbeiterhosen, dass du dein Hammer oder so eine da kannst. Ja. Sowas hat die Treppen gehabt, ja. Nein, muss ich mir entschuldigen an der Stelle, habe ich nicht gehabt. Ja. Also da kann ich ja wirklich, Modesünden, ich bin wirklich, wie du schon gesagt hast, der einzige Modesünde. Ja. Irgendwann haben wir ein Polo-Shirt gekauft und habe gedacht, das bin ich ein Gentleman. Ja. Kid Rap und ich haben mindestens 1 bis 2, also einjährige Phase locker gehabt. Mit Anzügen. Ja, nicht ganz Anzüge. Ja, doch, du dann schon. Aber wo wir zu viel Mad Men geschaut haben oder Suits oder was weiß ich. Und seitdem nur noch, ich meine, ihr müsst euch vorstellen, dass wir die Firma gegründet haben 2015. Wir haben ja weniger als 0 Aufträge. Aber eigenes Büro. Ein eigenes Büro und sind jeden Tag mit Hemd, Anzugsschuhe und einer sauberen Chino mindestens in die Arbeit gegangen und haben dann nur damit wir dann um 12 Uhr zum Mokka Döner holen können und uns dann eine Stunde hinlegen in unserem Hemd. Das war so geil. Das war... Ja, Polo in Phasen gehabt, Was, Polo? Ich habe einmal so ein
Tschechenmarkt oder so, so ein Burberry, ein Gefäß gekauft, wo ein Arm so eng liegt, da ganz schlimm ausgeschaut. Ich habe den größten Fehler meines Lebens gemacht, als ich für BMW unterwegs war mit die ganzen Kameraleuten. Und es gibt ja keine Menschen, die schlechter sagen, sind als Kameraleute. Ja. Und dann waren wir im Outlet und haben gedacht, Techniker. ja, richtig, also Filmleute insgesamt. Waren wir in so einem Outlet und da hat es halt Polo, also Polo-Hemden gegeben von Polo auch. Ja. Und die waren halt echt reduziert und ich habe mir gedacht, ich habe gerade so eine Polo-Hemden-Phase, die hat es aber nicht genau in meiner Größe gegeben, sondern nur eins zu groß. Und alle haben gesagt, nein, das passt schon, das passt schon. Und ich habe es mir halt im Spiegel angeschaut und mir gedacht, ein bisschen lang sind sie schon, oder? Und ich gesagt, nein, die sind super. Also die Verkäuferin? Nein, also die Leute, die dabei waren. Ja, das war der Riesenfehler. Und ich dachte, weißt du was, nimmst 4 mit. Ja. Habe trotzdem eins, glaube ich, dann. Also 20, 30 Euro. Ja, 30 geht dann schon. Viel zu groß, das geht immer bis zum Knie fast gefühlt. Ja. Aber da sitzen schön. Ja. Habe ich seitdem nicht mehr allzu oft gehabt. Ja, wäre aber so an, was in die Richtung gingen. Ne? Naja, gut. Ja. Schon 5 Uhr. Okay. Lass uns schnell hier. Ja, machen wir es entweder oder. Ja, genau. Ja, eine Frage noch, ist irgendwo schlimmer geworden? Aber wir haben ja schon erzählt, dass die meisten Streiche haben wir viel gemeinsam gemacht. Also ich glaube, es war auch allein passiert, aber es ist, also ich habe glaube ich selten Streiche, außer das mit dem Zahn einstopfen im Briefkasten, das war meine persönliche Rache jeden Tag oder jede Woche. Ja, klar. Also ist die Frage, ob wir irgendwas schlimmer gemacht haben damit oder ob was mittlerweile schlimmer geworden ist. Wurde das schlimmer, als ich euch kennengelernt habe? Ach so, Ja. Das, keine Ahnung. Also ich habe mit anderen Leuten Streiche gespielt und mit dir auch. Ich glaube, da ist es schon mehr geworden insgesamt in dem Alter, weil man halt da angefangen hat wahrscheinlich oder so. Ein Fick auf andere Man hat halt öfter dann, man hat mehr Möglichkeiten gehabt. Schon, ja, mal bei mir daheim. Mal bei dir daheim. Wenn man Sachbeschädigung ist. Kleiner Laus beim Streich. Ja, ein bisschen Michel aus Lönneberger gespielt und so eine kleine Gruppenvergewaltigung. Ja, mein Gott. Ja, so. Hey, Schwamm drüber. Ja, ist weg, ist verjährt. Ja. Genau, entweder oder. Ja, nein, ich habe nur gerade 5 entweder oder Fragen. Aber es sind nur 3. Nein, es sind schon auch, aber es ist ein Spezial diesmal. Wer da in einem Kampf gewinnen? Ui. Okay. Rocket Raccoon oder der Pikachu? Rocket Raccoon. Ja. Erstens, weil ich ihn lieber mag. Ja, hätte ich Geiler gesagt. Typ, kann reden und nicht nur Pikachu sagen. Und er hat viel mehr Waffen. Viel größeres Arsenal, klar kann der Ding oder sogar ein Donner, wenn er es jetzt ernst meint. Ja. Was eigentlich lächerlich ist, weil Donner ein Geräusch ist. Ja, immer so Blitze, gell? Ja. Und Blitz war die Kackattacke. Ja, Blitz hat die geblendet. Ja. Wie dumm seid ihr? Ja. Es gab einen Donnerblitz. Stimmt, ja. Das hat dann, das war schwächer wie Donner. Und Donnerschock ist schon das davor. Ja. Okay. Ja, Rocket Raccoon. Ja, hätte ich auch gesagt. Herkules oder ein Zentaur aus Steroiden? Herkulada. Ja. Also die Frage, welcher Herkules? Von wem reden wir? Vom The Rock Herkules? Oder Herkules im Allgemeinen? Also ich rede jetzt vom Disney Herkules, die Zeichentrick-Ding, und der hat alles weggemacht. Ja, stimmt, ja. An dem habe ich noch nicht gemerkt, dass er X-Hexen gehabt hat. Mir hat die Zeichenart nicht gefallen. Nein, mag ich auch nicht so gern. Also hat mir am wenigsten gefallen, glaube ich. Ich habe den ewig nicht mehr gesehen, aber ich glaube, dass ich den Film schon mengen habe. Und ich Ja, habe das Spiel da haben mir die Lidl auch gut gefallen. Also Disney meistens geile Lidl, aber da sind hängen geblieben. Ja. Elon Musk, der aber kein Geld verwenden, oder? Gegen wen wird er antreten? Gegen Zuckerberg. Nein. Also gegen Trump. Gegen wer kommt immer vorher in unserem Podcast gefühlt? Warte, fuck. Ich weiß. Der Söllner? Passt, ja, es passt schon mal. Bayern passt auch. Söder. Der Söder, oder der Markus Söder. Also ich glaube rein von der Statur her, der Söder ist ja doch sehr groß und hat ja doch bayerische Gene in sich, also muss er auch, wenn er Franke ist, glaube ich, ein Drittel Schwungfotzen kriegt er schon hin. Ja. Und der Elon Musk, klar, er kann schnell die Wände hochgraben, weil er Echsenmensch ist, aber mit Vorbereitungszeit der Musk, aber jetzt, wenn sie sich zufällig auf der Wiesn treffen und der Söder wieder 4 Cola Light Deep in ist und ein kleiner
Also, ja, nein, Zuckerschock kann ich nicht haben, aber keine Ahnung, Koffeinschock. Ja. Auf der ist, glaube ich schon, auch wenn ich behaupte, ich bin mir sehr sicher bin, dass der Söder-Zuschlag wie ein Madel und auch sehr lustig dabei ausschaut. Ja. Ich glaube, er ist unbeholfen. Also, ich glaube, er ist ein Schwinger. Ja, klar. Aber ich glaube, dass es schon einschlägt. Ja, klar. Ist er, wie gesagt, groß, schwer. Ja, hat so schon Brackel, gell. Freilich. Ja. Und ein bisschen Eule mit dabei. Ja, das sind eher hinterfotzige Fische. Oprah Winfrey oder Melissa McCarthy? Also da denke ich mir Melissa McCarthy. Klar, Oprah kann viel. Oprah ist halt, halt Oprah. Ja, hast du schon mal Folge gesehen? Nein. Ja, nicht. Ich weiß nicht, warum. Ich kenne es immer nur in die Filme, weil da wird die so glorifiziert. Ja, deswegen glorifiziere ich es auch irgendwie. Ja, aber also ich mag Melissa McCarthy gern und es hat auch in Filmen ist sie schon ein mieses Schwein. Der Kopf sagt Oprah, aber das Herz. Ja, sagt Melissa McCarthy. Okay, den nächsten, glaube ich, kenne ich einen nicht. So, also Son Goku kenne ich schon. Oder Itachi. Ja. Das heißt. Oh, der ist aus Naruto. Ah, okay, habe ich mir gedacht, ja. Also ich sage Son Goku, weil ich den anderen nicht kenne. Ist der Itachi der mit dem Stirnbandel? Entschuldigung, dass jetzt lache, der größte Nerd überhaupt. So wie früher Stirnband. Nein, ich glaube, der eine ist der Sakuro, der blaue. Der Sasuke, ja. Ja, genau. Itachi ist sein großer Bruder. Ah, okay, gut, ja. Und der Itachi gewinnt meines Erachtens. Okay, also, man muss jetzt dazu sagen, dass ich nicht weiß, wie lange der Son Goku wo der Son Goku zurzeit steht. Ja. Also, wie lange mit einer Kapsel, in der er trainieren kann, da hinfliegt. Ja. Nein, aber der Itachi kann so ganz, ganz kranke Jutsus, wo er einfach in den Kopf eindringt und deswegen glaube ich Itachi. Okay. Passt, ja. Aber wenn ich mich entscheiden müsste, würde ich zu Son Goku helfen, weil ich liebe Itachi, versteht es, wenn ich falsch aus Son Goku seine Kindheitsheld. Ja. Fan der Woche habe ich keinen vorbereitet. Ja, keinen vorbereitet. Für mich sind Fans der Woche der Lukas und der Alfred, die auf unserem Konzert waren. Von Schönraum. Ja. Weil geile Typen. Lukas auch ein witziger Typ. Ja, passt. Dann, was steht die Woche an? Also Morning Songwriting. Oder wenn es nach der Sabrina geht, die letzten 6 Monate immer. Genau, da erfahrt es dann zeitnah mehr. Und ansonsten, es sind einige Songs in der Pipeline. Schlecht im Bett Remix kommt raus. Yes, ma'am. Er erfahrt sie als erster hier aktuell gerade und mit ranmachen ein Musikvideo für Matti Valentino. Stimmt. Das passiert noch. Übermorgen, scheiße, stimmt. Nächste Woche erst. Ja, wenn es am Sonntag rauskommt, ist übermorgen. Ja. Oder? Stimmt, ja. Passt. Ja. Und ansonsten so noch ein paar Filmaufträge auch noch und Zeug. Ja. Die Clubhouse besuchen wir vielleicht. Ja, sind wir eingeladen worden zum Konzert. Da. Schauen wir mal. Es ist so viel. Es ist viel passiert viel, mein Gott. Zum Hopfen müssen wir noch. Dürfen wir. Müssen. Ja, das ist es ist eine nette Einladung gewesen, dass ich aus dem kommen muss, aus Respekt und Höflichkeit. Und weil ich auch kein Bier ja, schon, weil ich ein richtiges Problem habe. Ja. Von meiner Seite war es das. Sonst steht bei mir auch nichts so. Ja. So jetzt mehr. Aufhören, ja. Der wäre wegen uns gekommen. Ja. Dann hat die letzten Worte wie immer der wunderbare Harry. Danke.